Wesley, I've got a plan. Break into the keep, kill every goddamn Nazi in there, set you free. Then we get the hell out of this place and contact Kessler in the village tavern. Er will fliehen! Schließ die Tore! Jawohl, Kommandant! Die Männer sind unterwegs! Ich sehe dich jetzt! Ich habe Sichtkontakt! Hinter uns! Neben diesem Mädchen und... Lag. Was? Du hast im Bett gelegen. Nicht gelegt. Liegen, liegen, wo ist der Hund?
This air reminds me of the bog by the Johnson's farm back home. Smell of dead plants and wet wood. Hab ich dich!